Der Song «Garten», das ist ein spezieller Song. Im 1. Korinther 6,19 lesen wir, dass unser Körper ein Tempel ist für den Herrn. Und dass der Herr mit seiner Fülle drin wohnen will. Das hat mich mega beschäftigt, oder beschäftigt mich immer noch, weil ich habe gemerkt, dass wenn mein Tempel Gott gehört und mein Tempel aber wüst ist oder nicht heilig ist oder voller Sünde ist, wie will er mit seiner Fülle in uns leben? Und ich liebe persönlich Gärten, also ich bin ein Blumenfan. Ich habe selber einen grossen Garten mit Blumen und für mich gibt es nichts Schöneres, als jeden Frühling wieder neu zu sehen, wie die Knospen kommen und die Blümchen wieder wachsen und wie aus Totem wieder Leben entsteht. Es fasziniert mich auch jedes Jahr neu, dass man eigentlich Unkraut ausreißen muss, das manchmal mega schön ist. Und, das muss ausreißen, damit es Platz macht für die wirklich schönen Blumen, die dann Frucht bringen. Oder für Bäume oder was auch immer. Und ich habe mal gemerkt, dass Gott mit mir dann ein Bild malt über den Garten von meiner Seele, über den Garten von meinem Körper, von meinem Herz. Und ich habe gemerkt, genau, wir können es eigentlich fast adaptieren auf uns. Wir sind ein heiliger Tempel für den Herrn. Er sagt wirklich, ihr sollt heilig sein, so wie ich heilig bin. Das ist eine wahnsinnige Aufforderung. Ja, wie geht das? Und ich glaube, wenn wir eben uns ihm verschenken und sagen, mein Körper ist ein Tempel, meine Seele soll ein Tempel sein. Und meine Seele sind ja meine Gedanken, meine Gefühle, mein Herz, alles das ist gemacht, für dass der Herr drin wohnen kann. Dann sollen wir ein wunderbarer Tempel sein, den er reinigen darf, den er heiligen darf. Es soll ein gesunder Tempel sein. Und es ist auch Zeit, manchmal, dass er Sachen ausreißen muss aus unserem Leben heraus, damit er eben Neues pflanzen kann. Und ich glaube, das erleben wir ja oft auch. Wir lesen das zum Beispiel auch im Johannes 15 mit dem Weinstock und der Rebe ist genau das Beispiel, dass er sagt, manchmal muss ich Sachen abschneiden, damit Neues, damit das, was Frucht bringt, kann kommen. Und ist unser Leben nicht auch so. Wenn wir hier einfach Sachen wuchern, Sünden einfach zulassen, wo wir genau wissen, wir müssen aufräumen, oder einfach in Unvergebenheit leben, oder einfach so in Zorn leben, unser Herz verhärten, dann können wir nicht ein fruchtbarer Boden sein. Für das wir Frucht bringen können. Und ich glaube, Gott wünscht sich so fest, dass wir fruchtbare Böden sind. Unsere Seele, unser Körper, unser Geist, dass wir fruchtbar sind, damit wir ihn in seiner Fülle leben in uns, damit er kommen kann. Unser Gärtner kann sein, vielleicht muss ich es so sagen. Dass er unser Gärtner kann sein und in uns, in unsere Gärten schön machen, damit wir mehr und mehr werden wie er. Geheiligt sein und schlussendlich Frucht bringen. Und das ist meine Sehnsucht. Ich möchte ein fruchtbarer Boden sein mit meinem Leben, der Frucht bringt, Jahr um Jahr. Das ist das, was dieser Song ausdrücken soll.